Ich weiss nicht, wenn ich das letzte Mal am Sonntag am 6 Uhr aufstehen. Aber es ist fucking pain und ich habe trotzdem auf den Zug rennen. Ich habe es gleich geschafft, John und ich sind so tot gewesen. Aber wir sind auf Bern gegangen, weil wir sind als Seifenrestaurant gegangen von Red Bull, also das Red Bull Event. Und ich habe es so schön gefunden. Alter, Bern ist so schön, ich liebe es. Wir sind nämlich aus einem bestimmten Grund da gewesen, weil wir sind die Jury von der Creativity. Also wir haben die ganze Seifenkiste nach der Kreativität bewertet. Die einen sind echt kreativ gewesen, gerade so Raclette und so, also richtig cool. Dem hatten die ganze Testfahrt gemacht, um zu schauen, ob das Ganze auch sicher ist. Ja, irgendwann sind dann immer mehr Leute gekommen, es war echt voll gewesen und es hat dann auch schon angefangen mit der ersten Seifenkiste. Ich glaube, insgesamt hat es 45 gehabt, also es ist echt mega lang gegangen. Aber es war richtig lustig, um da zuzuschauen, wie die einen echt kaputt gegangen sind. Und dann hat es irgendwann richtig, richtig angefangen zu regnen. Und wir haben das Ganze dann einfach am Livestream geschaut. Also es war wirklich richtig am Ableeren gewesen. Ein Kollege von uns, der Leo, hat auch noch mitgemacht, das war richtig lustig gewesen. Und es hat echt kreative Sachen gehabt, also gerade die Ski, Alter, das ist insane gewesen, dass es überhaupt funktioniert hat. Das war das Bundeshaus gewesen, weil er kaputt gegangen ist, RIP. Ja, am Schluss vom Ganzen war es echt lustig gewesen, wir haben so ein Goodiebag bekommen mit so einem lustigen Schirm. Ich meine, das ist ein Regenschirm, aber es war eigentlich ein Sonnenschirm gewesen. Und dann sind wir noch ganz kurz in den Livestream von Red Bull gegangen.